Im Winter, die Tage sind so dunkel, die Nächte lang und kalt, doch übet Sternenfunkel noch über uns Gewalt. Und sehen wir es scheinen aus weiter, weiter fern, so denken wir, die Seinen der Zukunft unseres Herrn. Er war einmal erschienen in ferner, seelger Zeit, da waren, ihm zu dienen, die Weisen gleichbereit. Der Lenz ist fortgezogen, der Sommer ist entflohen, doch fließen warme Wogen, doch klingt ein Liebeston. Es rinnt aus Jesu Herzen, es spricht aus Jesu Mund, ein Quell der Lust und Schmerzen wie damals. noch zur Stunde. Wir wollen nach dir blicken, O Licht, das ewig brennt. Wir wollen uns beschicken zum seligen Advent. Wir wollen uns beschicken zum seligen Advent. Wir wollen uns beschicken zum seligen Abend. Wir wollen uns beschicken,